Erinnerst du dich an den ersten Moment, wo dich mal jemand erkannt hat, weil du Social Media machst? Ich habe letztens gerade wieder darüber nachgedacht und mir mega gesagt, fuck, ich weiß es gar nicht mehr, weil ich mache ja schon 7 Jahre Social Media. Aber es ist mir dann in den Sinn gekommen. Und zwar bei einem Fan-Treffen vom Mark Galaxy, dem Gian Maria Finger und dem Adi Totoro. Und ich habe eine Woche vorher den Gian und den Adi kennengelernt und habe mit ihnen einen Kurzfilm gedreht und ein YouTube-Video für mich und habe sie dann kennengelernt und sie haben dann wie, ich weiß gar nicht, ob sie mich eingeladen haben oder ob ich einfach auch als Fan-Treffen gekommen bin, eigentlich mega weird. Und Gian hat damals 7000 Abonnenten auf YouTube gehabt, ein Adi hat 6000 Abonnenten auf YouTube gehabt und ich hatte 700 Abonnenten gehabt. 700, das ist so crazy! Und dort hat es zwei Girls gehabt, die zu mir gekommen sind und mit mir das Foto gemacht haben. Ich weiß gar nicht mehr, ob sie mich jetzt tatsächlich kennt haben oder ob sie einfach mit mir ein Bild gemacht haben, weil der Adi und der Gian und all die gesagt haben, sie haben das Projekt mit mir gemacht. Aber das ist das erste Mal gewesen, wo jemand mit mir ein Foto gemacht hat. Und für mich ist das so gewesen, oh my God. Oh my God, oh my God! Alter, das ist so krass gewesen. Ich bin so glücklich nachher gewesen und ich habe mich so krass gefühlt. Ich so, oh mein Gott, jetzt bin ich offizielle YouTuberin. Nein, also wirklich, das habe ich einen crazy Moment gefunden.